Ich wollte mir unbedingt hier von Alicia Ava in das manchmal Fehlstorm reinziehen. Ich muss sagen, Alicia habe ich zu lieben gelernt seit dem Song Fremde. Das ist wirklich mein absoluter Lieblingssong von ihr und einer wirklich meiner Lieblingsdeutsch-Songs. Und der ist auch auf meiner Gesangs-Playliste. Ich bin sehr gespannt, Alicia. Mal sehen, was passiert. Und? Was ist los mit dir? Was? Du hast deine Sachen schon gepackt und kannst nicht gehen, warum? Geh! Ja, Mann. Das ist mal eine Aussage. Scheinbar mag ich es, wie sehr wir ein Problem sind. Wem sagst du es? Das hat sie nicht gesagt. Wir schwören, uns geht's gut. Ich wollte sagen, wir schlagen uns. Wir schlagen uns. Das musst du auf jeden Fall weg. Also, ich würde es trotzdem sagen, weg. Liebe ist nicht alles. Man muss auch mit dieser Person leben können und klarkommen können. Meine Erfahrung sagt, wenn das nicht geht, dann ist die Liebe es nicht wert. Weg. So, yo, yo. Hier, Props an alle, die da mitgemacht haben. Es ist ein cooles Video geworden. Coolerer Song, wie ich finde. Ich finde den Song mega nice, muss ich ehrlich sagen. Der Song hat sehr starke Statements und sehr relatable. Funktioniert. Funktioniert. Ich hoffe, sie hat Milliarden. Was? Ey, Leute, klickt mal diesen Song. Feiert mal diesen Song. Der müsste auf jeden Fall schon eine halbe Million geknackt haben, wenn nicht sogar schon eine Million. Aber okay, wir sind Deutschland, da ist nicht so viel. Los mit You know what I'm saying. Intro mit dem Schauspiel. Der Song braucht nicht das Intro. Das reicht einfach, wenn Mucke läuft, wenn man sieht, sie schreit ihn an. Man braucht das eigentlich gar nicht aufnehmen, das Gespräch an sich. Das hätte man auch einfach entspannt einbauen können. Sein Spiel, finde ich, war so ein bisschen Menge. Deswegen hat es auch so ein bisschen geclashed bei mir. Aber der Beat her auch, der hatte auch einen geilen Rhythmus, dass man sich auch so mit viben konnte. Und die haben in der Hook auch schön mitgetanzt, die Mädels und so. Was wollt ihr? Super schön gemacht. So ein bisschen Sommer-Vibes mit dem Tick, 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 mit der Percussion. Und on to the next. Der Dall. Tivi. Das feier ich.